In der letzten Folge haben wir bereits angefangen, Beweise für die Existenz Gottes aufzuführen und ich werde heute damit fortfahren. Ihr müsst beachten, dass die Folgen aufeinander aufbauen. Also würde ich euch empfehlen, keine Folge zu verpassen und die anderen Folgen nachzuhören, falls noch nicht geschehen. Vergesst bitte nicht, ein Like zu hinterlassen und den Podcast zu abonnieren, damit wir mehr Menschen mit diesen faszinierenden Tatsachen erreichen können. Wir haben in den letzten Folgen ausgearbeitet, dass Gott, der Erschaffer der Welt, folgende Eigenschaften haben muss. Er muss eins sein, über allem und jedem erhaben, immer lebendig und von nichts abhängig. Er muss zeitlos und unendlich sein und mit nichts Materiellem auf der Welt vergleichbar sein. Das Spannendste oder Faszinierendste an dieser Erkenntnis war aber, dass dies exakt mit der Sure 112 im Heiligen Koran übereinstimmt, an dem sich Allah selbst beschreibt. Es gibt keinen Muslim, der diese Sure nicht kennt. Die Idee, dass es nur einen Herrscher oder Gesetzgeber gibt, kann auch auf andere einfache Beispiele ausgeweitet werden. In der Mathematik gelten universelle Regeln wie die Gesetze der Addition und Subtraktion. Zum Beispiel ist 2 und 2 gleich 4, überall und jederzeit. Chemische Gesetze wie das Gesetz der Erhaltung der Masse, die besagen, dass die Gesamtmasse der Ausgangsstoffe Edukte immer gleich der Gesamtmasse der Produkte ist, da Atome nicht verloren gehen oder neu entstehen, sondern sich nur umordnen. Biologische Prinzipien. In der Biologie gibt es fundamentale Prinzipien, die für alle lebenden Organismen gelten. Zum Beispiel die Zelltheorie, die besagt, dass alle lebenden Organismen aus Zellen bestehen und das Leben auf Zellen basiert. Dies schafft eine gemeinsame Basis für das Verständnis von Leben, egal ob in einem kleinen Mikrob oder einem großen Säugetier. Ein weiterer eindeutiger Beweis, dass wir nur eine zentrale Steuerung haben können, ist die Einzigartigkeit der Geschöpfe und Lebewesen auf der Welt, angefangen mit dem Menschen. Egal wie viele Milliarden Menschen auf der Welt je gelebt haben, sie alle kann man durch den Fingerabdruck oder die DNA eindeutig unterscheiden. Wenn man zum Beispiel die Rolltreppe in einer U-Bahn-Station einer pulsierenden Großstadt wie München hinauffährt und dabei die Gesichter der vorbeigehenden Menschen betrachtet, wird einem bewusst, wie vielfältig und einzigartig die Gesichter sind. Jedes einzelne Antlitz erzählt seine eigene Geschichte und kein Gesicht gleicht dem anderen. Stellt euch vor, wenn diese besondere Vielfalt nicht von einem übergeordneten Prinzip oder einer zentralen Instanz gesteuert wird, könnte es beliebig viele Menschen mit identischen Fingerabdrücken geben. Nicht nur der Mensch, sondern auch in der Natur kann man dieses Phänomen beobachten. Wenn man die Bäume am Straßenrand miteinander vergleicht, wird schnell deutlich, dass jeder Baum auf seine eigene Art und Weise einzigartig ist. Es ist fast so, als ob der Schöpfer damit eindrucksvoll demonstrieren möchte: Seht, wozu ich fähig bin. Möchtet ihr wirklich noch an meinen Möglichkeiten zweifeln? In der Natur sehen wir, dass Vielfalt und Einzigartigkeit von einem übergeordneten genetischen Plan und biologischen Prozessen abhängen, die eine zentrale Koordination haben. Sure 6, Vers 59. Er allein besitzt die Schlüssel des Verborgenen und niemand kennt sie außer ihm. Er weiß, was auf dem Festland und im Meer ist, und kein Blatt fällt zu Boden, ohne dass er es weiß. Und es gibt kein Korn in der Finsternis der Erde und nichts Feuchtes oder Trockenes, das nicht in einer deutlichen Schrift verzeichnet wäre. Wenn jedoch alles nur auf Zufallsprinzip
beruhen würde, würden sich bestimmte Formen oder Merkmale wiederholen und dieselbe Vielfalt könnte nie entstehen. Alleine aus dieser Tatsache sehen wir, dass die Entstehung des Universums nicht durch den Zufall entstanden sein kann. Ein gutes Beispiel, um das näher zu erläutern, wäre folgendes. Nehmen wir mal an, ein Hochhaus mit 20 Stöcken soll entstehen. Wir stellen Materialien wie Ziegelsteine, Zement, Beton zur Verfügung, ebenso wie fertige Fenster und Türen, die alle auf einem Haufen lagern. Nun stellt sich die Frage, wie wahrscheinlich ist es, dass aus diesen Materialien durch Zufall, ohne jegliches menschliches Eingreifen, im Laufe der Jahre ein vollwertiges Gebäudekomplex entsteht? Ist solch ein Szenario überhaupt möglich? Die Antwort lautet eindeutig nein. Selbst wenn wir diesem Prozess Jahrtausende Zeit geben, würde sich nichts dergleichen ereignen. Wenn wir also erkennen, dass selbst ein vergleichsweise einfaches Gebäude nicht aus sich selbst heraus entstehen kann, lässt sich auch folgern, dass das Universum, das ungleich komplexer ist als ein Hochhaus, keineswegs zufällig und ohne ein gestaltendes Eingreifen entstanden sein kann. Auch bei der Betrachtung der menschlichen Anatomie und der Frage nach der Wahrscheinlichkeit, ob bestimmte Merkmale und Organe zufällig und ohne einen planenden Einfluss entstanden sein können, gibt es genügend Überlegungen und Argumente, die dagegen sprechen. Das menschliche Immunsystem ist sehr kompliziert und besteht aus vielen Zellen, Antikörpern und Signalwegen, die zusammenarbeiten. Es ist sehr unwahrscheinlich, dass ein so komplexes System zufällig entstanden ist, weil alle Teile aufeinander angewiesen sind, um gut zu funktionieren. Das menschliche Nervensystem ist wie ein großes Netzwerk, das das Gehirn mit dem restlichen Körper verbindet. Durch dieses Netzwerk können Informationen gesendet werden, die wichtig sind für alles, was wir tun, vom Denken bis zur Bewegung. Das Herz und die Blutgefäße sind dynamisch aufeinander abgestimmt, um den Blutfluss durch den Körper zu regulieren und sicherzustellen, dass alle Organe ausreichend mit Sauerstoff und Nährstoffen versorgt werden. Das Herz schlägt ununterbrochen und der Blutdruck muss in einem engen Bereich gehalten werden, um optimale Funktion zu gewährleisten. Die Wahrscheinlichkeit, dass ein solch komplexes System durch zufällige Mutationen entstanden ist, wird als extrem gering eingeschätzt. Ein weiteres Beispiel ist, wie die Hormone in unserem Körper miteinander arbeiten. Hormone steuern viele wichtige Funktionen in unserem Körper und es ist wichtig, dass sie im Gleichgewicht sind, damit wir gesund bleiben. Wenn dieses Gleichgewicht gestört ist, kann das zu ernsten Gesundheitsproblemen führen. Diese Argumente basieren auf der Annahme, dass die Schwierigkeit und die Notwendigkeit dieser Systeme darauf hindeuten, dass sie absichtlich entworfen wurden. Vers 23. Sprich, er ist es, der euch ins Dasein rief und der euch Ohren und Augen und Herzen gab. Aber gering ist es, was ihr an Dank wisst. Wie wahrscheinlich ist es, dass meine Augenbrauen durch puren Zufall genau über die Augenhöhlen platziert werden? Und welche Zufälligkeit könnte dazu führen, dass Wimpern genau dort wachsen, wo sie benötigt werden? Betrachten wir auch die Produktion der Augenflüssigkeit. Wie kann es sein, dass sie genau in der richtigen Menge hergestellt wird, um das Auge vor dem Austrocknen zu schützen und gleichzeitig eine übermäßige Nässe zu vermeiden? Dies sind nur einige wenige Beispiele für den komplexen Aufbau des menschlichen Körpers. Darüber hinaus wird im menschlichen Körper jede Sekunde ein bemerkenswerter Prozess von etwa 10.000 Zellen erneuert. Und das funktioniert fehlerfrei. Sure al-Mulk, die Herrschaft,
Vers 1-4. Segensreich ist der, in dessen Hand die Herrschaft ruht, und er hat die Macht über alle Dinge, der den Tod erschaffen hat und das Leben, auf das er euch prüfe, wer von euch die besseren Taten verrichte. Und er ist der Erhabene, der Allvergebende, der die 7 Himmel in Schichten erschaffen hat. Keinen Fehler kannst du in der Schöpfung des Al-Abamas sehen. So wende den Blick zu ihnen zurück. Erblickst du irgendeinen Mangel? Dann wende den Blick abermals zum 2. Mal zurück. So wird dein Blick nur ermüdet und geschwächt zu dir zurückkehren. Diese Beispiele verdeutlichen, dass in verschiedenen Bereichen des Wissens eine bemerkenswerte Einheitlichkeit und Konsistenz existiert, die dazu anregen kann, über die Idee eines übergeordneten Gesetzgebers und Herrschers nachzudenken. Ich beende diese Folge mit den wundervollen Worten von Bediüzzaman Said Nursi. Dieses Universum ist so bedeutungsvoll und geordnet, dass es wie ein greifbares Buch der göttlichen Vorsehung, ein physischer Koran Gottes, ein geschmückter Palast des Ewigen und eine geordnete Stadt des Barmherzigen erscheint.